Weiß du noch, was du gesagt hast? Was du zu mir gesagt hast? Weiß du das noch? Ich weiß noch, was du zu mir gesagt hast. Ich weiß es noch. Du hast zu mir gesagt, dass du manchmal so fürchterlich traurig bist. Du hast du gesagt und dass du manchmal nachts, wenn du alleine bist, stöhnen würdest. Das hast du zu mir gesagt und dass du eines Tages wirst du der Welt wirst du entsagen. Hast du zu mir gesagt und dann wirst du sterben. Das hast du zu mir gesagt. Aber solange du lebst, wirst du die Liebe lieben. Das hast du zu mir gesagt, weil es das Glück nicht gibt. Mach dir nicht klein, dass du bist. Was steht denn in deiner Fresse geschrieben? Irgendeine kleine Hure da draußen, die wird dich schon gut verstehen. Die wird sich deine Storys anhören. Du Wichser, verpisst euch! Verpisst euch einfach aus meinem Haus, okay? Verpisst dich aus meinem Haus, du Fazit! Und du auch! Kennst du das? Den kleinen Tod? Um, du sitzt ein gewalt Also, ich bin hier allein Abend. Das ist ja, was du, was mir weinig. Oh. Oh, man. Oh. Oh, oh. Ja.